Gott, also ich freue mich so, dass du teilst. Ach, du stehst in mir, nein. Eine lebende Legende ist zurück auf der Bühne, das mein Rap-Standard ist, yo, das halte ich für eine Auf der Bühne, das mein Rap. Mein Opa ist Schalke-Fan, mein Vater ist Schalke. Ey, yo, was geht? Bist du doch. Auf den roten Plus-Button, liked das Video und hält gleichzeitig auf den Kommentar- und Pfeil-Button. Und als Allerletztes hält ihr auf Nachricht gedrückt. Und oh mein Gott, es klappt! De me fors en Arsch. Geh mir aa nimmer in Map. Jetzt kaufen mir en fetten Heng, ich mag emol wissen. Nein, net auf mei Farm. Du musst schon auf unsere normale Farm, auf die grüne gehen. Dass ich das Gold überweisen kann. Boah, ich cheat das noch e wenig. Da is er wieder da. Wie viel hast du denn? 500. Kauf mir en Panzer. Okay, wart, ich kauf noch mal. Nein, wart, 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 dann kauf mir en fetten Hänger, schau mal, wie der ausschaut. Welcher Hänger? Den ganz den fetten. Du meinst den Anhänger, du. Ja, den fettesten Hänger, was du findest. Aber der schaut so hässlich aus. Is wurscht, ich möcht mal sehen, wie fett der is. Hauptfarbe schwarz oder weiß. Sagst? Schwarz. Hab uns e Mille Cheat, gell? Okay, steht. Blaue Kinn. Hab den fetten Ding gekauft. Wart, ich schau noch mal an. Wo is denn der fette Hänger? Digga, du hast den fetten Hänger gar net gekauft. Hä, sicher? Nö. Wart, ich kauf ihn schnell selber. Hä? Ich hab beides gekauft, wo sie. Hä? Ich hab den noch net gekauft. Na, den Hänger, den kaufen wir, das is Geldverschwendung. Ich kauf den geile Krampe, gell? Was? Den geile Krampe-Hänger kauf ich. Was? Boah, is der riesig. Ach du Scheiße, da kannst du dein Schädel einstecken. Da brauchen wir en großen Bullock dafür, wenn der voll is. Okay, wart, ich kauf mir noch, welchen Holzlastwagen kaufen wir uns denn? Was kann man denn nur brauchen? Brauchen wir so drum zum Ausfahren? Wart mal. Hey, ich kann nix kaufen. Gib mir mal Rechte. Ja, du hast alle Rechte. Ich weiß zwar net, was wieder los is. Kann net sein, du hast alle Rechte. Ja, du hast alle Rechte. Kann nix kaufen. Ja, du hast doch alle Rechte. Kauf mal noch nix, mach es uns erst mehr aus. Hab schon etwas gekauft. Kaufst du? Hey, genau, kauf dir den fetten Holzlastwagen. Ja, wart. Jetzt kann ich etwas kaufen, zufällig. Ich hab schon gekauft, ich hab schon gekauft. Digga, warum fährt meiner verlor rückwärts? Hab den gekauft. Ah. Ach du Scheiße. Dann kauf noch en Häcksler. Ja, weil den Häcksler, den nehm ich mir net da. Ah ja, stimmt. Ich bin auch lost. Warum hast du auf den Hänger gekauft, hä? Zum Ausfahren. Hä? Ich hab der Hänger hinter hat etwas zum Auflohnen. Mag ich aber net. Oder net, hä? Dann nehmen wir den noch. Zum Ausfahren. Na, dann nehmen wir das ohne Teil, weil das ist blöd. Ja, verkauf, dann verkauf ihn wieder. Genauso wie en MAN. Oder na? Nein, ja. Nein, nein, den holen wir uns, den können wir für irgendetwas schon brauchen. Kann ich? Los. Verkauf mir den Kick, du. Ach so, warte, genau. Baumstängel. Ja, wart, ich cheat noch schnell wegen Geld, oder? Ich weiß net, du sagst. Schau mal schnell irgendwie in YouTube, ob du irgendein Video findest, wo man sieht, wo die alle Forst machen. Dann kaufen Eigentlich ist so egal. Nein, weil da gibt's bestimmt irgendwo mehr. Mir können, schau halt auf der Map, wo viel Baum haben. Schau halt mal schnell. Musst du das einmal kaufen oder ist sie? Ja, keine Ahnung. Ich hab den Cake da gekauft, wo ist er denn? Ah, vielleicht eh bei uns, naja. Ja, das ist der, den wir meinen, oder? Was? Ah, da find ich den anderen geiler. Verkauf. Hey, warum? Der hat hinten Greifer dran. Ja, da musst du aber den da verkaufen. Den da. Hey, nein, den brauchen wir zum Ding wegfahren, zum Hackschnitzel, falls wir irgendwann mal Hackschnitzel machen. Hackschnitzel? Hä? Ja, wir haben jetzt den Panzer, wir können auf den häckseln, wo wir sie nicht da reinsitzen, braucht es die kleinen Stückel da anladen einfach. Ja. Ja, darum, ich kauf jetzt. Ich mag lieber den da als in Lastung, weil mit Lastung, weiß nicht. Oder? Hä, der ist nicht zum Ausfahren von Gold. Das ist zum Aufladen. Wo ist es zum Ausfahren? Das drum, was du hast, das geht nicht 20. Dann verkaufen wir's, weil das los ist. Nein, ich mag das drum. Warum sollte man's da umladen und dann auf den anderen? Das ist ja los. Weil man das drum zum Wald ausfahren braucht. Okay, verkaufen wir wieder. Die kann man auch nichts machen. Ja, eigentlich ist es voll sinnlos, aber naja, scheiß drauf. Wie gesagt, fast oben rechts, da ein Schaufelbaum. Also ich hab jetzt im Panzer und den Lastwagen oder den. So, oder, ah, so. Hast du dir schon den besten Motor gehaut? Da gibt's keinen besseren als den. Aha. Okay, einen Häcksler und einen Müllhof brauch ich noch, weil ich fahr jetzt nicht extra zurück. Ja, 11 LKW aufgeladen. Lul. Irgendwie ist ja schon nice, dass du hast. Den Häcksler, weil da können wir einfach ohne häckseln. Der scheiß Baumstamm fressen, weil die kaufen mir das wieder, Spanngurte anbringen. Oh, geil. Ja, das ist, ich darf aber sagen, ich kauf nicht den mittelgroßen Bullock, weil große sind wohl blöd. Oder? Wieder. Ah, dieser extra Sitz, wo man sich einhocken muss. Lul. Aber da sitzt man oft gleich um. Ui, wie lang muss man denn ausklappen? Okay. LKW zugeladen. Wir haben einfach 1 Million verballert, Mann. Ich hab einen Johnny gekauft, den 6R. Für was? Für den Häcksler zum Antreiben. Hä? Brauchen wir keinen Häcksler. Wir können noch mit dem Panzer das auf einen Meter anschneiden. Und dann müssen wir sie einsitzen und dann dreht's das auch nicht mehr. Das ist voll easy. Aber das ist der blöde Häcksler, wo man sich einhocken muss. Ja, eben darum. Wir können mit dem Panzer das einfach auch nicht tun. Auf einen Meter und da passt dann der ganze Baum auf und dann sitzen wir und dann häckseln sie es weg. Hä, wir tun nur Baum weg und nicht häckseln. Ja, wir tun alles, das ist ja wurscht. Nehmen wir wieder alles mit. Wo fahren wir denn hin? Ich hab gesagt, rechts oben. Ja, schau mal, wo viele Dinger haben. Ja, ich hab gesagt, rechts oben. Ganz oben rechts. Es kostet 595.000. So hast du das noch nicht. Nein, ich hab noch nicht das gekauft, Mann. 595.000. Warte, ich check schnell, wegen es nochmal. Es kann jetzt nochmal jetzt 30 Minuten, Sekunden ungefähr dauern. Hab ich denn, wie viel? Ich fahr schon mal auf für 500, also fünfmal. Ich fahr schon mal los. 300. 600.000 hat's gekostet, oder nicht? Ja, fast. Ja, also. Nochmal. Was ist das? Langt. Kauf's mal, kauf's mal. Ich cheat noch schnell wegen Psi. Weil ich mag nicht mit den Scheiß langsam drum bis da nicht oder mal, da kaufen wir lieber einen Tieflader. Wie viel hast du denn ungefähr? Warte mal, wie kann ich das jetzt auswählen? Hä, warte, das kostet 900 da. Hä? Warte, ich kauf's schnell. Ah, nein, das. Wart, ich hau's drauf gleich. Lul, da gibt's drei Ansichten. Ah. Hast gekauft? Ja. Partner 500, ich kauf mir jetzt noch en Laster, dass mir nicht mit dem scheiß Ding da anfahren müssen. Ja, kauf en Anhänger, da wo du das einfahrst. Der, wo schwarz is. Und Lastwagen haben wir, einmal einen. Wie kann ich den Farb wechseln? Dreieck. Da mach noch schwarz. Hab en neia gekauft. Kein Bock, dass ich mit den anderen wieder runterfahr. Wir haben es gut. Bin ich denn grad? Ah, fast da. Es laggt bei mir grad. Da mal dann schon schlafen. Ja, schlaf schnell. Bin grad noch unterwegs. Geh mal schnell pennen. Bist schon? Schlaf, schlaf. Nein, ma, ich fahr jetzt noch schnell den Panzer aufs Ding auf. Was machst du denn da? Oh, der Meisterrangierer. Wart, ich mach schnell zu. Du musst den noch ein wenig ausklappen, glaub ich. Ach so, ach Mann. Wer macht denn da die Tür auf? Ja, nee. Ja, da. Nervt doch. Geh aui. Geh aui. Nix ist, was du grad spielst, warum? Mach zu, zu, Stickel. Zu, nicht auf, andere Richtung. Na, ich spiel jetzt einmal allein. Ja, aber ein bissel kannst du noch zumachen, Eli. Warte mal. Genau, klar, perfekt, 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 so, so, so. Jetzt lass mich halt einmal allein mal spielen. Hä? Kann man den noch irgendwie zumachen? Warte mal, na. Ein normaler. Das nervt mich nicht, weil der Eli eh nicht lang spielen kann, halt, weil er morgen in die Schule muss. Airport. Airport. Port. Kann ich mit dem Tieflader fahren? Mhm. Ich möchte Tieflader fahren. Kannst du vorfahren, aber ich weiß nicht, wo wir müssen. Du bist schon mehr nicht gefahren. Der MAN schaut schon nice aus, finde ich. Warte mal. Ja, so. Ach Mann. Ick. Heli, wart emol a weng uff mi, kumm do net noch, ey. 46 warten noch. Na, bitte wart mol. Schaut doch voll geil aus. Nein, leg dein Bolster sofort auf Couch oder wo hingehört. Dann hast Pech gehabt. Do steht dei scheiß Stuhl. Bring de Mama s Telefon. Bring de Mama s Telefon. Fuck. Scheiße. Alter. Voll de Unfall. Nö, nicht die Zugsperre. Eigentlich hätt ma links abbiegen sollen, scheiße, bevor, is schon egal. Hä, du schaltest jetzt nochmal zu. Der fahrt einfach über, den juckt's gar net. Ah, wenn der Zug kommt. Oh, scheiße, da geht's a weng ei. Upsala. Kauf uns ein Auto, dann springen wir mal da runter. Scheiße. Ach du Scheiße, wie möcht ich mit dem Fenster rum da runterkommen? Du, wenn ein Auto kommt, dann bin ich echt am Arsch, Mann. Du musst an der Leitplanke ausschleifen lassen. In 100 Meter links abbiegen. Was für rechts, oder? Ja. Schüttel noch mitgenommen. Ja, ich kenn's, ich bin eingefahren. Hey, Mann, ich park im Schüttel, Eli, hilf mir auch. What? Eli, hilf mir! Hilf mir! Schau mal her, was wir. What? Was ist denn? Was fehlt denn? What? Ich schwebe in der Luft. Kannst du mir helfen? Ja, ja. Fahr mal dran, Zeiten, volle Pulle. Zeig du, fahr mal dran. An der Kipper, an der Kipper, so was da zwischen meiner Achse und Kipper. Nicht ganz an der Kipper, da, genau da. Danke. Geht's? Ich steh. Ach du Scheiße, ich steh da auf dem Ding auf. Ich fahr mich an mich dran. Moin, Kim. Okay, sauber, ich hab's geschafft. Das Spiel macht komplett ernst. Das woll ich klug ausfahren, wart. Scheiße, jetzt komm ich da wieder nicht aufs Sickergummi. Schüttel doch nicht so ernst. Nicht geradeaus einfahren, sonst ist es ein wenig kritisch da unten. Ich steh schon wieder. Hilf mir! Nein. Ich zwick in den Boden da drinnen, ich komm da nicht um. Ach, oh Mann. Okay, ich hab's geschafft. Ich muss jetzt da ganz weit hinten rangieren, dass ich da überkomm und dass ich nicht wieder mit dem Unterteil von meinem Tieflader in den Hugel hängen bleib. War gleich. Ich weiß, ich bin so schnell wie das Auto da. Hä? Nö, nö, nö. Ich bin so schnell wie das Auto. Eli, ich hab's geschafft. Ach so, ja, wart, wart schnell. Ja, Segler, du kannst 60 km/h rennen, gell? Jung! Alter, ja, nein! Nicht! Ich tu so in die Schlucht ei. Grad noch bremst. Ach du Scheiße. Fahr jetzt. Genau, jetzt kommt wieder Auto. Wie soll denn ich da rumkommen? Wie stellen sich denn die das alle vor? Magst du wegen Offroad fahren? Ja, ich mit dem fetten Drum da Offroad, oder? Ja, eh klar. Ich bin da. Ach, du bist eh. Ist zwar ein wenig blöd der Baum, aber ja, es geht schon. Eigentlich ist ja auch nicht so wegen die Baum-Map. Wo steht denn da hinten? Hä, wieso steht der Lastwagen? Den hab ich herparkt. So ist. Ja, jetzt ist der kipp, jetzt ist der Rückewagen runnergefallen. Was? Der Rückewagen ist. Nein, ich park in der Sperre! Ich park drinnen! Ich hab genau zugemacht, wie ich drüber gefahren bin. Hallo! Mach wieder mal auf da! Jetzt hat's dich auch zwickt. Ja, danke. Ich muss meinen Kipper nochmal neu ankuppeln, weil's mich runnergehaut hat. Und wie schaut's aus? Hanna wieder angelohnt, ich komm jetzt wieder weiter. Ich bin im Brunnen, wie Kameramann. Steig an! Steig an! Jetzt fahr ich aa net los! Nee, trau di net! Trau di net, dass du jetzt das tust. Ich kann net fahren, Mann. Ich kann net Gas geben, das is unfair. Guck bitte da. Vor. Ja, danke! Ich ramm die komplett weg, gell? Scheiße, wart mal. Wart mal. Wir haben jetzt net ein Problem mit dem Holzding da. Wenn wir jetzt da anifahren, da können wir mit dem Lastwagen net ani. Ach, sicher. Okay, ich kauf mir noch einen Radlader, gell? Warum? Für was? Dass ich den Scheißdreck da runnerfahren kann mit Lastwagen. Okay. Da musst du es aber nachholen, gell? Ja, du musst den Häcksler mitholen. Na, ich tu da jetzt schon anfangen. Hey, hilf mir noch schnell anafahren. Oh, ich müsst noch anafahren. Mann, ich mag da net nochmal runnerfahren. Ja, einmal noch, dann haben wir alles immer. Also der Greifer ist größer als der Manuel. Okay, jetzt lass mich. Wie sollt man denn die Schnittlänge machen? 1 Meter? Geh jetzt einmal mit, hol mir halt noch schnell das andere Zeug und. Ah, das gehört nimmer uns, das Land. Kannst du nochmal schnell ein wenig etwas bauen? Kostet eh nur 400.000. Wenn du mir hilfst, dass wir auch noch, dass wir Ja, ja, ich helf dir. Aber das schaut voll schwul aus, wenn das Teil da vorn dran ist, die Fräs. Was hast denn du für ein Gerät? Der Franz. Das ist zu groß für einen Baum. Das ist zu groß für einen Baum. Baum als einen. Da bringst du den ganzen Schädel rein. Mal schau dir die Schaufel mehr an. Also, meine Schuld ist nicht, wenn man oft später mit dem Teil nicht geht. Oh, und Alter, der leicht da nicht. Meiner ist ja komplett leicht. Ah, nein, das ist hinter der Häcksler, hoppala. Warte mal schnell. Wie kann man denn da blinken, also Dinge? Erstens blinken und wie kann man oben, ja, du weißt schon, was ich mein. Ding, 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 ding. Weißt schon, was ich mein, oder? Alarm! Oder? Ja, genau, wie man oben Alarm machen kann. Oh nein, das weiß ich nicht. Oder wie kann man blinken? Hast du schon gekauft, das Grundstückel daneben? Ja. Airport. Jetzt wart's mal auf einer, ich find da wieder nicht an. Ja, das Teil ist eh so schwer, ich bin eh so langsam. Musst einfach nur die ganze Zeit geradeaus fahren und hinter die Kurve nochmal. Airport. Port. Air. I just wanna rolli, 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 rolli. Yes, Fress. Nö. Kommst du nicht noch? Das drum geht 43. Ja, okay. Ich bin da ein wenig schneller. Oh, mit 30 grutzt du da. Weiß ich noch net. Net mehr habe die. Pizza! Fertig bist. Ja doch, okay, wenn's net da is. Aber ich weiß net, ob mir das gelangt, das is viel. Ja, okay. Eli, magst du mir wegen Scheiß, da magst du mir Auto kaufen und über die Klippen runnerspringen. Aber echt, mag jetzt noch ein wenig forsten, ja. Nein, ich fahr mit die Maschine, dann lass mich auch nicht damit. Ja. Wenn wir um 10 noch nicht da sein sollten, dann fangst du schon mal schon langsam an, dann kommen wir schon. Ja, ja. Na, komm, Timo, ich hab grad Bock auf Forsten. Jetzt machen wir mal wenig ernst. Und ich wart da mal schnell und dann bieg rechts ab bei der Bruck, net links wie vorher, weil da sind wir viel schneller da. Kommst du mal? Mann, na Mann, Mann. Ich wart, ich wart, ich wart. Ihr das geheime TikTok-Spiel freischaltet. Hallo? Hallo Jule, hier ist Frau Müller, deine Mathelehrerin. Heute Morgen war das dritte Mal in der Woche Mathe-Online-Unterricht am Laptop und du warst das dritte Mal nicht anwesend, du warst nicht dabei. Wieso warst du nicht beim Mathe-Online-Unterricht dabei? Erklär mir das bitte. Mein Bus ist heute Morgen nicht gekommen. Ach so, der Bus ist nicht gekommen. Na dann, aber das nächste Mal bist du dabei, okay? Tschüss. Warte mal, wir haben doch Online-Unterricht. Unglaublich, diese Schülerin regt mich auf. Ach so, oh ja, ja, chill mal, da brät er an mir vorbei. Mit seinem Radlader. Wir kaufen uns jetzt da ein Auto, ich mag mal da runterspringen, bitte. Okay, aber dann tun wir forsten. Ja, fahren wir noch schnell zur Zeig, aber muss ich dann abbiegen, links oder rechts? Ja, ja. Da oben, oder? Was? Ich mag normal jumpen. Denk, was war? Braucht man den Motor, wo das ist, neue Auto. Was machst du da? Ach nö! Du bist zu dumm, dass bergauf bremst, Mann! Ja, bremst wirklich bergauf. Ich hoff, du Aber der Häcksler ist so saast. Ja, also wurscht, da müssen wir nicht deine Häcksel machen. I just wanna do. Bei mir hat zwei Atzinger, der einer steht dort und der andere im Bullock drin, hä? Warte mal. Warte, ich check nochmal, wie viel kostet ein Auto? Ich find das zweite geiler. Warte, ich tu mir selber meins machen mit der Farbe, gell? Was ist eine Farbe? Oh, nicht schlecht. Magst du jetzt deine hässlich oder schön? Richtig schön. Mann, oh, ich hab nicht genug Geld. Mann, das ist richtig schnell. Alter, der geht 121. Hä, wie viel? Du weißt, was angesagt ist. Wart auf mich, wart auf mich, wart auf mich. Ich muss mir noch mein Auto kaufen. Da ist einmal Flitzer. Nicht genug, na, oder? Na. Ich hab's genauso. Na. Hast du auch schwarze Felgen? Ja. Na. Ich hab auch pink. Als wenn du das Gleiche gedacht hast wie ich. Komm, lass reinfahren. Dann hol ich mir ja ein anderes Auto. Nein, komm, lass das los, schau mal. Bist du in der Ansicht? Ja, Mann. Ja, Mann. Alter, das schaut von innen so scheiße aus. Wow, also das ist schon wieder 7, ah, 6000, nicht mehr, ja. Oh, 90! 100! Das ist zumindest letztes, dass man 100 fährt man. Oh, 121, maximal km/h. Ah, schön. Boah, Willi! Ich hab den auch mitgenommen. Da ist ja der pinke Flitzer. Airport. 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 Warte, ich spring durch das drum da durch, ich spring durch das drum da durch. Wo? Da. Was war? Ah! Stop! Ich bin umgefallen. Ich häng da! Ich häng da! Du musst Gas geben in der Vorseite, da, dann kommst du voll wieder hinter. Nein! Ich bin da zwischen dem. Mann! Schau mal weg, ich bin da zwischen Auto und Planken. Ja, du das aber schaffst. 300 PS sind in dem Spiel definitiv zu viel für Auto. Komm, fahr mal an. Da haben wir einen Scheißdreck in die Klippen da oben. Ich spring da auf, ey. Wo? Da. Hui! Jetzt geh ich, jetzt geh ich. Oh, Flick, Flack, oh, Duck. Du musst da Vorseite lenken und da Gas geben. Irgendwann gibst du wieder auf. Hä? Na. Du kannst doch nicht einmal. Geh bitte! Rückwärts gehen! Oh, da kann man gut drüber fahren. Nö, geh bloß in die Klippen reinfahren und dann jumpen. Okay. Das ist jetzt eigentlich voll nass, das ist wunderbar. Okay, komm, komm, komm. Wir fahren jetzt, wir suchen jetzt da. Wo ist denn die geile Brücke? Ja, die kommt oft. Roddert man da an, roddert man da an. Oh, stopp! Oh, 360! Scheiße. Warte mal schnell auf mich, warte mal. What? Ey, da ist Border. Hä, was? Border. Alter. Hä? Komm, fahr mit. Dort ist voll die geile Klippen. Ach du Scheiße, ey, ich hab etwas gefunden für uns. Wo? Siehst du die Klippen dort? Ja, geil. Du weißt, was wir jetzt tun. Maximale Energie! Oh, Alter, Scheiße, Timo! Scheiße! Ich bin im Wasser. Ich kann noch fahren. Ja. Wart, wart, wart. Wart mal, ich spring noch hin. Ich warte mal da rund und chill ein wenig im Wasser da. Ah. Hey, erkund mal Map ein wenig. Schau her, geh mal runter da. Komm, fahr mal runter da. Ja, ich nehm grad Maximum Speed. Wahrscheinlich springst du oft drüber. Schau mal, ob's eine geile Automod gibt dann. Ja. Hui! Wo bist denn du? Ich steh einfach. Ich bin auch im Wasser. What? Wo bist denn du? Da, ich bin da hinten in dem Wasserfall. Ich da auch. Warte, ich komm mal ein wenig runter da. Ich geh mal schnell raus, such mal im Automod, die wo 200 geht. Scheiße, ich häng da. Ich häng fest. Warte, ich hab grad das Spiel gespeichert. Und jetzt gehen wir auch und suchen uns ein Automod, die wo 200 geht. Irgendetwas mit dem Internet, glaub ich. Warte mal, ich tu's mal schnell beenden. Wie kann ich's denn beenden? Warte mal.